Hallo allerseits, ich bin Peter Pernsteiner, ich bin heute auf der IAA in München und bin jetzt hier auf dem Stand von Projekt Urban 23 und begrüße den CEO Marc Dungos von der Firma Projekt Urban, der mir hier ein Konzept von Leichtmotorrädern, Scootern vorstellt, die hier modular gestaltet sind. Was heißt bei Ihnen modular? Ja, hallo erstmal. Also ich sitze hier auf dem Two-Wheel Air, das ist unser Einstiegsfahrzeug der modularen Plattform. Und modulare Plattform bedeutet, wir haben die Idee der Pkw-Industrie versucht, auf die Zwei- und Dreiradindustrie zu projizieren und haben einen modularen Baukasten entwickelt, in dem es Basismodule gibt. Und aus diesen Basismodulen kann man dann verschiedenste Derivate ableiten. Hier der Two-Wheel Air, das ist das Zweirad, das es in 2 Leistungsklassen gibt. Und diese Leistungsklassen, die gibt es für alle unsere Fahrzeuge. Die niedrige Leistungsklasse ist in dem Fall die L1E bis 45 km/h oder 4 kW. Und dann gibt es die große Leistungsklasse bis 8 kW bzw. 16 kW Peak. Und alle unsere Fahrzeuge haben Wechselbatterien und die Möglichkeit, über einen Offboard-Charger geladen zu werden oder über einen Onboard-Charger an der öffentlichen Ladeinfrastruktur oder an der Wallbox geladen zu werden mit einem Typ-2-Stecker. Und der Antrieb erfolgt dann hier über einen Riemenantrieb und der Motor sitzt ungefähr hier? Genau, wir haben einen Mittelmotor, der überträgt die Kraft mit einem Riemen ans Heck. Der Motor direkt, der hat eine erste Übersetzung und hinten haben wir die zweite Übersetzungsstufe drauf. Und das Modulare heißt also jetzt, der geht hier als kleines Fahrzeug mit 2 Rädern, deshalb heißt er hier 2WR und dann gibt es den als 3WR, der hat dann hier 3 Räder. Genau. Also die Zahl steht immer für die Anzahl der Räder und wenn bei uns ein Modell R heißt es, er hat keine Sicherheitszelle, weil unser Topmodell, der 3-Wheel Cell, der hat eine Sicherheitszelle und ist dank dieser Sicherheitszelle und dieser ganzen passiven Sicherheitsentwicklung ohne Helm fahrbar. Das heißt, das sind jetzt beides klassische Motorräder, bei denen ich einen Helm aufhaben muss. Und in dem Falle brauche ich keinen und habe dann Sicherheitsgurt. Und dieses modulare Konzept, können wir uns das mal irgendwo an der Wand gerne, hier anschauen? Da können wir an die Wand gehen. Also wir haben hier ein Basismodul und das Basismodul ist bei den ganzen Fahrzeugen zumindest ab der Mitte nach hinten gleich. Nach vorne gibt es dann Unterschiede, weil wir können bei diesem Basismodul verschiedene Vorderradführungen adaptieren. Das heißt, wir können aus dem Basismodul einen Two-Wheeler oder einen Three-Wheeler, ein sogenanntes Reverse Tricycle, generieren. Dann haben wir die Möglichkeit, verschiedene Powertrains zu integrieren. In unserem Fall haben wir den Mittelmotor mit Riemen. Dann haben wir Wechselbatterien in dieser modularen Plattform. Und wirklich für das Topmodell haben wir die Sicherheitszelle. Und die Sicherheitszelle ist nicht nur ein Stahlkäfig, die auf dem Scooter sitzt, sondern wirklich eine komplett entwickelte passive Sicherheitsstruktur mit viel Struktur, um Energie zu absorbieren im Falle des Crashes. Unsere Entwicklungsziele waren ständig. Wir haben gegen Kopf- und Nackenbeschleunigungswerte gearbeitet, dass wir hier unter einem bestimmten Limit bleiben. Gut. Und bei den Batterien, da haben wir hier die Möglichkeit Wechselakkus, haben Sie vorher schon gesagt. Genau. Das Schöne ist, wir haben Wechselakkus in unseren Fahrzeugen. Das heißt, wenn man volle Reichweite benötigt, dann kann man im schnellsten Fall die Batterien wechseln. Das geht innerhalb von 20 Sekunden. Die zweite Variante ist, man kann die Batterien zu Hause an der Schuko-Steckdose mit einem Offboard-Lader laden. Man kann mit diesem Offboard-Lader auch hier im Fahrzeug direkt einstecken und dann an der normalen Schuko-Steckdose das Fahrzeug über diesen Port laden. Oder optional können wir mit dem Onboard-Charger und dem Typ-2-Stecker an der Wallbox oder an der offiziellen Ladeinfrastruktur laden. Und dann haben die hier so einen Griff zum Rausziehen. Genau, die kann man disconnecten und dann rausziehen. Wiegt dann wahrscheinlich so 15 Kilo rum. Ja, unser internes Zielgewicht waren 14 Kilo, das sind wir auch momentan. Was haben die für eine Leistung? Die haben eine Kapazität von 2,35 Kilowattstunden pro Batterie. Also wir sind in Summe bei fast 7 Kilowattstunden. Und auf welcher Spannungsebene? 72 Volt System.
Das war unsere Challenge in der ganzen Entwicklung. Wir haben eine Plattform mit verschiedenen Fahrzeugen, mit verschiedenen Rollwindwiderständen und Gewichten und mussten ein System befähigen, das alle Fahrzeuge bedienen kann. Und dann sitzt man hier drauf ganz normal, hier der Fahrer. Genau. Hinten kann noch eine zweite Person sitzen. Hinten kann eine zweite Person sitzen, da haben wir hier noch Sozius-Fußrasten. Und wie ist es mit Gepäck? Gibt es dann da irgendwo einen Gepäckträger irgendwann dafür? Ist momentan in der Entwicklung, oder? Wir entwickeln momentan noch ein sogenanntes Cargo-System. Das heißt, bei dem Two-Wheel Air und Three-Wheel Air wird es ein Top-Case-System sein, das hier unten angebunden wird und man dann hinter dem Sozius quasi noch eine Box hat. Beim Three-Wheel Cell, unserem Top-Produkt, da haben wir ein Gepäcksystem, was noch zusätzlich 80 Kilogramm Zuladung nur im Gepäcksystem zulässt. Gut, dann können wir uns mal den Dreiwheel mit der Zelle noch mit anschauen. Ja. Für diese Zelle, Sicherheitszelle. Genau. Okay. Ja, und die meiste Energie in unserem Entwicklungsprozess bisher floss in die Methodenentwicklung, um wirklich die passive Sicherheit zu entwickeln. Also man sieht hier nicht nur einen einfachen Käfig auf einem Scooter, sondern wir haben eine Sicherheitszelle, ein Gurtsystem, ein Crash-System, das hinter der Verkleidung liegt, das wirklich im Falle eines Unfalls Energie absorbiert und somit die Nacken- und Kopfbeschleunigungswerte auf ein Minimum reduzieren. Das heißt also, hier habe ich dann meinen ganz normalen Sitzplatz mit entsprechendem Seitenschutz, damit ich auch seitlich geschützt bin, mit dem Dreipunktgurt und muss mich fest anschnallen und darf auch dann ohne Helm fahren. Sollte auch ohne Helm fahren? Genau. Also unsere ganzen Simulationen und Testergebnisse, die haben gezeigt, dass die Nacken- und Kopfbeschleunigungswerte sogar deutlich geringer sind, wenn man ohne Helm fährt, weil man einfach dann weniger Masse hat, die beschleunigt wird. Wahrscheinlich ist auch eine Frage, wenn ich den Helm hier auf hätte, wäre ja der Kopf ein bisschen weiter vorne. Ja, es ist unergonomisch. Wir sind unsere Tests schon alle mit Helm gefahren, aber ohne ist es deutlich ergonomischer. Der hat dann hier auch so Seitenverkleidungen, so ein bisschen stromlinienförmig. Genau. Recht schön gemacht. Vorne noch einen kleinen Gepäckträger. Wir haben vorne einen Gepäckträger drin. Die Wings hier an der Seite, die dienen einfach dazu, dass der Fahrer oder die Fahrerin bei der Fahrt im Regen, dass der Wind und die Regentropfen um den Körper herum geleitet werden. Sie haben es vorher schon angesprochen, Entwicklungsarbeit. Wo wird das denn entwickelt? Entwickelt wird bei unserer Muttergesellschaft, bei der EDAG Engineering GmbH. Und das ist ein Unternehmen mit 9000 Mitarbeitern, spezialisiert auf Zweirad-, Dreirad- und Vierradentwicklung. Sie sitzen, glaube ich, im Raum Stuttgart, wenn man alles täuscht. Unser Büro, Project Urban 23 GmbH, ist in Stuttgart. Der Firmensitz der EDAG Engineering GmbH ist in Wiesbaden. Was kann man denn sagen, wann kommen die denn auf den Markt? Momentan ist es noch Konzeptphase. Genau. Und wie weit sind wir denn? Wann kommt denn das Zweirad? Genau. Das ist wahrscheinlich das, was als erstes Das Zweirad kommt im nächsten Schritt. Das heißt Ende 26, Anfang 27. Und im Laufe 27 werden dann alle anderen Derivate folgen. Das Zweirad wird dann ausgeliefert mit einem Akku und mit einem kleinen Motor in der Grundversion. Preisorientierung? Ja, also wir sind in der Lage, das Fahrzeug in der Startversion unter 5.000 € in den Markt zu bringen, inklusive Mehrwertsteuer. Und dann die größere Version mit 3 Rädern? Ja. Da sind wir dann ein bisschen höher wahrscheinlich. Genau, der Three-Wheel Air jetzt, der kommt in der Einstiegsversion unter 7.000 €. Und wenn wir dann zum Three-Wheel Cell rüberschauen, der wird unter 10.000 € in den Markt eintreten. Der wird aber dann wahrscheinlich noch ein bisschen länger dauern, weil die ganze Sicherheitsüberprüfung für das helmlose Fahren wahrscheinlich noch eine Herausforderung ist. Genau, also der wird tatsächlich das letzte Fahrzeug, der in den Markt kommt, weil wir hier einfach aufgrund der Regularien, der Nachweise, der Crashtests noch sehr viel nachweisen müssen und noch einiges an Validierungsarbeit zu tun haben. Gut, dann wünsche ich noch viel Erfolg hier bei diesen Arbeiten, die sicher noch viel Gehirnschmalz erfordern, und wünsche auch hier noch einen schönen Messeverlauf. Ja, vielen Dank für den Besuch. Für die Vorstellung und Erklärungen. Vielen Dank für den Besuch.